Au. Die Beine gebrochen. Schau hin. Dieser Schlawiner. Mal schauen, ob er springen kann. Hey Kumpel, liegen bleiben. Und jetzt muss ich wahrscheinlich da oben. Höchstwahrscheinlich. Ja, wie gesagt, es gibt einige Details schön. Diese Drechselmaschine zum Beispiel. Oder diese Volksbohrmaschine. Geil. Achtung! Oh. Großer Aufmarsch. Ja, sag einmal, das ist doch mein Fahrstuhl. Fort die uff. Wer schreit? Ich hab doch eben einen gehört, oder? Da bin ich gekommen. Dann fahren wir eben runter. Geht das? Geht ja alles automatisch. Oh, die Erde bebt. Geht das? Wo? Sag einmal, ha? Was ist das für eine Begrüßung? Ich steig aus. Die Schnauze voll. Ach so, pass auf, die Nummer. Und? Was? Keine Explosion. Folge der Verstärkung. Carl, komm mit! Carl kommt mit. Ja, wart einmal, Burm. Da war ich schon drin. Ja, und jetzt? Geh voran. Ja, natürlich. Ich wieder. Weg das. Dass se mich abknallen. Und jetzt kommen sie, die Bauern. Carl, hier spricht Maria. Schließ dich der Gruppe von Tomas an. Was möcht die? Schließ dich der Gruppe Delta an und hilf ihnen. Kann ich da statthalten? Na gut. Delta-Gruppe. Die drei Bauern. Was ist mit den anderen? Geht das mit? Scheinbar nicht. Bleibt eben da. Okay, Leute, bereithalten. Es fliegt gleich in die Luft. Schau her mal. Er sprengt schon wieder. Der alte Sprengmeister. Oh. Zuerst, wir geben dir Deckung. Zerstöre den feindlichen Panzer mit einem Luftabwehrgeschütz. Das schaut aus wie eine 8,8er, ha? Geil. Bleibt näher. Oh. Abgestürzt. Ein privater Absturz. Ich kann Nazis sehen. Er sieht Nazis. Ich seh einen Panzer. Aber der ist gleich Schrott. Feuer frei. Ich kann Nazis sehen. Oh. Die 8,8er haut ei, gell? Scheinbar alle tot. Und ich sollte vielleicht einmal das machen. Speichern. Sunscht, mann, kann des mal schief gehn. Ich kann Nazis sehen. Okay, Freunde, ich komm jetzt. Mit Gebrüll. Hey, hey. Die Nazis vom Dach. Früher war das immer Karlsson. Schnell nach unten! Wir brauchen Unterstützung! Oh Gott, was eine Dramatik. Keine Hektik, Kumpel. Wie schaut die Lage aus? Beschissen. Okay, all tot. Ja, genau so. Die Hauptgruppe. Hey, Medikits, geil. Genau vor Fiss geworfen. Oh Gott. War der Panzer. Ja, schießt er mich schon? Okay, vermint. Deckung. Der Sektor ist fast vollständig unter Kontrolle. Der ist im Arsch. Du musst über das Dach in das Gebäude rennen. Hier aber genauso. Wir bleiben für den Fall, dass noch mehr feindliche Truppen auftauchen. Alter, ich leb noch. Aber bin gleich tot. Jetzt brauch ich dringend Medikits. Und zwar einige. Ja gut. Es ist ja ein Oldschool-Shooter, gell? Da liegt ja einiges rum. Ja gut. Bin wieder relativ fit. Und er sagt, ich muss dorfi schön. Der Kompass sagt dorfi. Gelange über das Dach des Heizwerks in das Gebäude. Oh. Die kommen. Moment. Leg die bloß hin. Auf wieder. Ist dieser Nazi unverschämt schön. Zuerst wirft er den runter und dann knallt er noch ab. Kannst du mal weggehen? Weg! Oh Gott! Weg mit dir! Nicht, dass ich drüber stolpert. Jetzt bin ich auf jeden Fall da herum. Und ich muss wahrscheinlich da oben. Eine Tür, seht das? Oh Gott, du Sau! Die Tür vor der Nosen zugehaut. Scheinbar da oben. Komm schon. Schau dir das an, wie sie die verriegelt haben. Trotzdem zu. Unterstütze die verbündete Gruppe darin, den Angriff abzuwehren. Welcher Angriff? Die Rebellen sind hier! Gott! Jetzt brennen's. Was waren denn das für welche, ha? Die haben scheinbar einen abgeseilt. Gottes Willen. Immer diese Dramatik. Bitteschön. Und? Alle tot. Der liegt da hinten im Eck schön. Gemütlich. Den Angriff abwehren. Au. Leider runnergefallen. Die haben kein Geländer mehr gehabt. Schön, dich zu sehen, Carl. Scheint, als wärst du ein echter Soldat. Ich hoffe, wir sind nicht umsonst hier. Sicher nicht, Anton. Wer ist das, Anton? Fremden Sie? Ja, war das der Angriff, ha? Geh zum Posten. Welcher Posten? Anton! Warte einmal. Treppen, ja. Nein, keine Granate. Wobei. Ja gut. Die sind tot. Eindeutig. Ja, genau so. Finde den Sprengstoff. Schau hin. Einmal andaut und schon dreht sich das Ding. Stopp! Und es ist 8:30. Sprengstoff. Oh, schau hin. Der rote Teppich. Jetzt glaub ich, ist der Teppich wirklich rot. Seht das? Was ist das? Eine Küche? Na. Wer läuft da? Bitte. Den Mann hier hab ich getroffen, ha? Oh. Eindeutig flachgelegt. Wo sind denn die hergekommen, schön? Die paar Meter haben sie sich abseilen müssen. Ey, was ist denn das da? Ein Mikroskop, schön. Sie waren ja relativ modern, ha? Die Nazis. Was ist denn das? Ein Generator, ha? Nein. Ich bleib bei der Sniper. Und es ist da Sprengstoff. Ah, zerstöre den Generator! Wenn wir die Energieversorgung unterbrechen, wird der elektrische Schutzmechanismus der Tür deaktiviert. Klar, oder? Ja gut, der Generator, das war scheinbar das Ding, seht das? Hab ich recht gehabt. Deckung! Anton, geh weg! Ja, ist ja immer. Ein Tritt und schon ist die Tür offen. Nicht schießen! Ich bin Zivilist! Wer bist du? William. Mein Name ist William. Ich arbeite im Chemieladen. Sag mir, mein lieber William, was stellt dein Laden her? Was ist T9? Wer hat dir von dem Medikament erzählt? Das ist eine geheime Information. Ich stelle hier die Fragen, okay? Natürlich, natürlich. Entschuldigung. Weißt du, sie lassen mich nicht zu meiner Familie. Ich bin seit 4 Monaten in diesem Territorium. Es ist schrecklich. Wir werden gehalten wie Sklaven. William, du wirst deine Familie bald wiedersehen. Jetzt beruhige dich. Was ist T9? Es ist ein psychoaktives Medikament, das den freien Willen unterdrückt und das Gehirn zu totalem Gehorsam zwingt. Aber es gibt einen Haken. Es kann passieren, dass die Zielperson anfängt, den falschen Leuten zu gehorchen. Dieser Vorgang ist nicht umkehrbar. Stell dir das vor, es wäre ein Desaster. Okay, alles klar. Eine Sache noch. Woher kam der Befehl für diese Behandlung? Soweit ich weiß, aus dem Institut für militärisch angewandte Forschung der SS. Sie sind ein Teil von Übermacht und haben die Formel für das Medikament entwickelt. Es gehört zum Übersoldier-Projekt. Das ist alles, was ich weiß. Danke, mein lieber William. Schön, dich getroffen zu haben. Vorwärts, vorwärts! Danke, mein lieber William. Und das is scheinbar ein Gefangener. Aber der mag scheinbar aa net heimgeh. Na gut. Dann bleibt er eben da. Ja, sag einmal, dieser Anton. Wo is denn dieser Trottel wieder hingelaufen? Onkel Anton! Was treibt er denn jetzt, ha? Is das ein Krawallbruder? Schön. Schaut aus wie Solid Snake. Tritt die Tür ein. Nein, natürlich. Er sprengt die Tür weg. Vermine die Panzer. Welche Panzer? Oh. Scheiß Tür. Hast du Dynamit, Carl? Irgendetwas sagt mir, dass wir das gegen diese Panzer nicht gebrauchen werden. Natürlich hab ich Dynamit. Ich hab Dynamit in der Hose. Der weg da. Hey, schön. Geil. Das is ein Tigerpanzer, ha? Er schaut zumindest mächtig aus. Ach so, erst den da. Na gut. Ansprüche auch noch stellen. Deckung! Eindeutig kaputt. Und ebenfalls kaputt. Flieh mit dem Auto. Du bist tot. Dieser Anton, gell? Der lässt mir nix übrig. Da is zu. Ja, genauso. Ja, gut. Wir hauen ab. Und zwar mit Onkel Anton. Und mit dem Schrottkiebi. Auf geht's. Mission erfüllt. Ab ins Auto. Wir verschwinden.